Oh, du Marlene, ich vergesse dich niemals. Denke dran, Just. Hier bist du. Na klar, liebe Clementine. Wo denn sonst? Denke dran, wir waren doch bei mir verabredet. Du wolltest mich abholen. Aber ich weiß doch gar nicht, wo du wohnst. Oh, klar weißt du's, denke dran. Du hast es nur vergessen, so wie du's immer tust. Tut mir wirklich leid, Liebes. Was hatten wir uns denn für heute vorgenommen? Wir wollten feiern. Heute ist ein besonderer Tag. Oh, wie konnte ich das nur vergessen? Heute ist unser Hochzeitstag. Oh, bin ich vergesslich. Denke dran, wir sind nicht verheiratet. Ach ja, habe ich vergessen. Ich weiß, du vergisst alles, aber manchmal bin ich sehr, sehr traurig darüber. Es ist, als wenn du nichts mehr übrig hast für deine Clementine. Nicht doch, Clementine, da irrst du dich aber gewaltig. Jetzt hör mir mal bitte gut zu. Ich sing nun für dich ein kleines Lied und das sagt dir, was ich für dich empfinde. Also hör zu. Ich hab vergessen, ob du mich noch liebst, ob du mir mein schlechtes Gedächtnis vergibst. Aber ja. Mit solch einem Mann bist du wirklich schlecht dran. Doch wenn ich vergesslich, ich liebe dich. Stimmt, Clementine, das kannst du mir glauben. Oh, denke dran, du lieber du. Ich weiß heute nicht mehr, wie lange es her, dass wir uns getroffen am Stein oder Meer. Es ist nicht viel, was im Kopf mir blieb. Bei mir alles. Denn mein Gedächtnis ist so löchrig wie ein Sieb. Leider. Ja, ich hab vergessen, wann kamst du zur Welt und welche Art Schuhe oder Hüte dir gefällt. Doch an das eine, da erinnere ich mich. Du sagst es schon. Bleibt unverändert. Ich meine, ich tue es wirklich. Ich liebe dich. Oh, denke dran. Das ist das schönste Geburtstagsgeschenk, das ich je bekommen habe. Ehrlich. Geburtstag! Jetzt weiß ich, wofür diese Schachtel gedacht war. Oh, noch ein Geschenk. Ja, und was für eins. Ich gratuliere, Clementine. Ich bin sprachlos. Schön. Ach, schmeckt gut. Ach.